Machst du 8 oder Also- was? 8. Jetzt machen wir gerade 32. Also halt. 48 meinst du? 48, ja, ist auch gut. Also. Und interagiert das. In dem Video, das wird mir noch helfen. In dem Video ist es extrem wichtig, deswegen sage ich das. Das wäre noch korrekt. So, Wieso hast du das Kart eigentlich gewechselt? Weil das andere auch gesperrt wurde. Ist. Also ja, stimmt. Das habe ich in Januar gesagt vorher. Ich weiß nicht, ob du das mitbekommen hast. Es gibt ein neues Stat im Fall in Mario Kart 8. Ja, beim letzten Update haben sie irgendwie Sachen geändert. Es gibt ja ein kleines Zeitfenster. Wenn du vom Item getroffen wirst, bist du für eine kurze Zeit unverwundbar. Das haben sie beim Wiggler und beim Roller hat die das verkürzt. Ah, okay. Ja. Ja. Ah. Ah. Das bin ich gewesen. Entschuldigung. Wobei eigentlich sind wir Mario Kart. So. Ja, nicht Schuhe los. Ja. Aber ich habe auch neue Schuhe los, das ist auch so. Das bin ich gewesen, das bin nicht ich gewesen, das muss ich sagen. Wer ist auf der 1? Ich. Oh nein, das gefällt mir nicht. No. Mama, das bleibt so. Lauchi, den hole ich zurück. Zum Ross. Komm. Ja, Lauchi. Lauchi frisst das, Alter. Frisst das! Was für ein Timing, Alter. Was für ein Timing. Was? Nein, ohne Witz, ich verstehe Was für ein die Sachen Timing. nicht. Ah, ja, noch komm. Komm, warte. Nein. Oder nein. Hey, wie werde ich doch getroffen? Ich habe drei Bananen, ihr Grusige. Ja, Bro, ich bin auch vorhin in der Luft getroffen worden, obwohl ich drei Bananen habe. Keine Ahnung wie. Weißt du, oder? Was habe ich drei Bananen gehabt, Alter? Ja, extra Walenplanter platziert, Alter. Ihr Grusige. Was macht Lauchi da vor mir? Oh, Lauchi. Das ist ein Kollege, gell? Nein, wir sind kein Kollege, das muss ausgehen. Ah, Mann! Ja. Ihr steht für Lifestyle Chat. Wie geil ist das Video? Ich sehe gerade, dass du dir viel Mühe gegeben hast. Also gut. Ich habe sogar Also ein sei es Bot dir gegönnt. Sogar ein Ding gestritten. Ah, scheiße. So. King Hassan! Du bist einfach King, Alter. Ich mag die Was machst Strecke du, nicht. Alter? Ah, ich hab gemeint, das ist Janu. Aber der hat ja Rosalina voll vergessen, Alter. Ja, Da das steht da Morten. ist ein Computer da. Was? Aha, ja. Ja, ich hasse die Strecken auch. Also ich hasse sie nicht, ich kann die einfach nicht so gut, muss ich sagen. Die Ei, Rollstrecken. ei, ei, laufe. Nicht zu wenig. Oh, oh geil. Du wolltest es wissen, gell? So eine Art. Oh, hab ich dich auch gehabt! Ah, Scheiße. Ja gut. Jetzt sind wir quitt, Digga. Das Erste. Niemals. Niemals. Ah, willst du nochmal eine ins Arschloch reingesteckt bekommen? Bekommst es, du bekommst es. Ah, weg von mir. Sonst bekomme ich's. Oh Gott, oh Gott. Ich Ja, bin falsch Lauchi. gefahren, ich voll Idiot. Ja, Lauchi, ich gönn's dir. Schau dir das an! Das bin ich gewesen, oder? Ohne Witz. So, Chat. Chat, es fängt langsam an köcheln. Es fängt langsam an köcheln. Ich seh's so. Aber ich muss aufpassen, ich bin dein einziger Mod-Mitarbeiter. Ja. Ich liebe sie. Ich sag das immer im Discord, du weißt, gell? Ich liebe sie. Oh, Lauchi! Lauchi! Oh, schade. Komm, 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 komm! Oh, schade. Ich meine, du nimmst die Banane gerne an, aber nein, machst du nicht. Machst du natürlich nicht, weil du gewieft bist, Lauchi. Das muss man sagen. Du bist echt ein Gewieft. Ah, und ich fahre schon wieder falsch. Ich voll Idiot. Nein, Lauchi! Nein, Lauchi, das machst du nicht. Aber geht's lang da? Keine Ahnung. Der Chiss, der hat jetzt richtig gemädert, der muss ich jetzt sagen. Ah, ja, hätte es müssen sein. Die schwarze Wichse, Alter. Oh mein Gott. Katastrophe. Bin ich schon wieder 60? Ich check euch nicht. Oh! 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 Lauchi! Lauchi hat uns. Nein, Geiti! Ja, okay, du ich bin richtig bisschen lang gegangen. Nein, komm, bitte! Heide! Nein, er macht mir Heide! Lauch hat mich richtig auseinandergenommen jetzt. Scheiße. Das ist Schau dir das scheiße. An, schau dir das an. Jetzt für. Yes! Oh Gott! Fünfter Platz, Alter. Was ist da los, Alter? Vorher ganz der Erste geworden, jetzt hier, Alter. Jetzt schieße ich rein. Eins Glück haben wir acht Runden gemacht. Sonst wäre ich niemals als Erste. Wie zwei, ihr zwei auf der Eins. Wow. Aber ist recht leislich, ja. Inshallah nimmst du dir die Krone, ja? Jetzt muss ich auch dafür etwas geben. Vorher habe ich gemeint, ich habe mich auf meine Lorbeer ausgelehnt. Ja, ich kann kein Deutsch, Alter. Ausgeruht, so heisst es. Auf meine Kannst du ruhig Lorbeer so ausgeruht. weitermachen, das stört uns nicht. Aber mich stört's. Ja, aber das ist nicht mein Problem. Ja, natürlich ist es nicht dein Problem, ich weiß es ja. So, oh. Geil, der fährt in seine eigene Banane ein, Alter. Münze, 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 Münze. Ja, schön machst du das, Geiti. Ich mach das, weil ich sie liebe. Ja, du hast das nicht sag mich so an. Ey, ich lach mich immer kaputt, wenn das Das ist so Legende. Ich kann nicht Ich schwör. anders. Ich kann einfach nicht anders. Obwohl das gar nicht mit der Szene zu tun hat, das ist eine andere Szene. Das ist eine ganz andere Szene. Ja. Ach Gott. Konzentration. Ah, Diggi! Mach die Fliege. Ganz nett haben sie es hier. Ich schwöre, das ist so Legende. Ah, jetzt hab ich mich in die Scheiße gefahren wegen dem Kopfteil. Ja. Ah, wer stößt da mit Feuer rum? Nein, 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 das macht man nicht. Das macht man nicht. Nicht mit Feuer rumschiessen, das ist gefährlich, Kinder. Da voll, voll. Ja, kann ich nicht. Geil. Geil. Hey! Gut so, gut so! Wer hat da Bumerang? Welcher Ekelhafte? Was? Da, Janu ist vor mir, Alter, das ist. Und der hat Hupe! Der hat Hupe, Mann! Nein! Das, nein, Alter, ich Bro, seh's grad von so, wo? da, halt, da, Alter, fresst's. Alter, wie sind die alle jetzt Boomerang? Kopfdami. Oh Mann, die Bombe, verdammt! Ey! Ey, Mann, Alter! Geiti, wo bist du? Ich bin hinter dir. Digga, Chat. Top, Dami, Alter. Skerm, Alter. Wer Oh ist jetzt mein oben? Alter. Ich teile den Platz mit NPC, Alter. Ist das traurig, Chat? Aber es fühlt mich jetzt so, also ich wenn ich jetzt so im Discord bin. Ich meine immer, ich bin verzögert, aber da muss nicht verzögert. Ja, da ist ein bisschen anders. Aber du bist mega lustig. Ja. Keine Ahnung. Du musst dein Handy vielleicht näher anstellen, oder? Ja, ich weiß nicht, was du hast. Nee, ich habe Headset. Ah. Ja, dann müsstest du schon laut sein. Also, wenn du Headset Bruh, wie Ist so dumm besser. muss ich sein, ohne Witz. Ey! Ey! Schau ich noch nicht. Also, ich muss aber echt sagen, die Musik ist richtig alemannisch. Scheiße, ich kann nur meine eigene Bombe rein. Egal, ich kann ja Mach weiter so, das gefällt mir. Das darfst du gerne machen. Das darfst du gerne weitermachen. Irgendwo Tröte. Blöd. Köte auf der 2! Geiti, hast du vorhin noch gerade einen zurückbekommen? Chat, was habe ich gesagt? Immer Münzen sammeln, das ist wichtig und wichtig. Aber ich mach's natürlich nicht. Ah doch, jetzt mach ich's auch. Jetzt mach ich's auch. So, die Strecke kann ich jetzt besser. Ich muss vor Janu sein, damit ich noch Ja, Chance ich habe. ah, schade, ich habe eine blaue abwehren. Was hätte dir das nützt? Auch nicht. So. Ah, denkt, die sie ist doch für Batman. Hä? Hey, jetzt mach ich Seite. Interessant. Digga, wer Ja, ist der interessante Bruder? Schlussfolgerung, würde ich auch sagen. Alter, wer hat da Raketen, Digga? Olum! Alter, haben die gelitten oder was? Dass die vom zweiten Ey. Raketen haben? Ich bin die Tröte. Alter, die scheiß Mur, alter Mann! Oh, bin ich da? Was da? Was? Lass mich jetzt schnell in Ruhe. Lass mich. Nein, ich darf dich nicht in Ruhe. Ich will, dass du ausrastest. Ich will's. Wo ist ja, Ich will, dass du Jan, auf welchem fluchst. Platz bist du? Sag ich nicht. Okay, Chat, jetzt habe ich es wieder gut gemacht. Jetzt habe ich es wieder gut gemacht. Offen. Ja. Gut. Oh, ich glaube, Jan Guide ist auch dabei, da, genau. Ist sicher Ey, was Zweiter. Ist Da das? hörst du seine Engelstimme, Amy. Da hörst du seine Engelstimme. Und vom Lauchi hörst du die auch. Ich bin Neunter. Jetzt von der Ah, Stimme fuck. solltest du ihn erkennen. Lauchi auf der 9. Auf der Eins! Immer, ja, ich hol dich schon noch runter. Scheiße. Ich sag nicht dazu. Schrei nicht so, meine Schwester. Da wird umgeschrien, wie ich's will. Sonst machst du lautlos.